Willkommen zu Frequent Traveler TV. Heute wieder eine frisch gepresste Ausgabe. Denkt dran, es geht um Emirates. Die haben nur einen digitalen Flugschein ab Dubai. Wir haben einen Cargolux Unfall, der doch relativ spektakulär ist, weil es Bildmaterial gibt. Wir haben einen Dealzone-Deal, der ist von Stockholm über Istanbul nach Hongkong. Und wir haben Condor, lecker essen bei Condors. Das sind die Themen. Denkt dran, dass die Ausgabe heute wie immer frisch gepresst ist. Denkt dran, den Kanal zu abonnieren, Glocke, Like, kommentieren, aber auch Kanalmitgliedschaft. Denn mit der Kanalmitgliedschaft könnt ihr euch die Allegris-Welt eröffnen, könnt in Frankfurt am 27. Juni Allegris besuchen. Oder aber ihr wartet, ob vielleicht noch Plätze frei sind oder nicht, wenn wir die weitergeben. Erstes Thema, was wir haben, Cargolux. Da muss man auch direkt als erstes starten mit, weil es wirklich von den Bildern her relativ krass aussah, was da passiert ist. Die Cargolux-Maschine ist gestartet und dann weiter geflogen. Ich weiß nicht, ob ihr das schon gesehen habt. Ich selber war relativ baff, als ich es gesehen habe. Deshalb zeige ich euch das im Bild, als sich das Fahrwerk, und zwar das rechte Hauptfahrwerk, löst. Und zwar Bilder hier und geht direkt weiter. Ihr seht, die Maschine sitzt ganz normal auf, da ist das Fahrwerk gerade weggebrochen, man hat es gesehen und rauscht dann vorbei. Und dann sieht man nochmal, wie die raufgehalten wird, die Feuerwehr fährt vorbei und nochmal das Fahrwerk, was da durch die Luft zieht. Also das ist relativ krass. Und wenn wir nochmal das Ganze schauen, und ich werde das auch nochmal stoppen, dann werdet ihr das genau sehen, wo sich das löst. Da. Das ist der Moment, wo es schon weg ist. Also kurz davor seht ihr es, wie es weggeflogen ist. Zack, nochmal rapp und da ist es, da kommt's, da ist es weggeflogen. Krass, oder? Also da sieht man, welche Kräfte darauf wirken. Und wer es nicht glauben kann, der sieht es nochmal an diesen Bildern hier. Das ist also richtig krass. Da sieht man halt wirklich das Fahrwerk noch einmal, hups, da müssen wir es ein bisschen runter machen, da wirklich wegfliegen. Ah, nee, das Bild ist gar nicht größer. Und dann haben wir nochmal das nächste Bild. Da seht ihr das Fahrwerk, wie es vor dem Cargolux-Hangar stehen geblieben ist. Und wir haben noch ein letztes Bild. Da sieht man, wie das Flugzeug aussieht, nachdem das ganze Ding abgeflogen ist. Also krasser Bruch, krass die Geschichte. Was ihr dazu wissen solltet von der Cargolux-Maschine, ich mache das Bild nochmal weg, ist, dass es sich um eine Boeing 747-400 handelt und diese 747-400 von der Cargolux sollte am 14. Mai als Cargolux 6857 von Luxemburg aus fliegen Richtung Chicago, und man hat dann einen Fahrwerksfehler festgestellt. Das heißt also, man konnte es nicht reinziehen, und dann ist es nach dem Start so gekommen, dass man dann ein paar Schleifen geflogen ist. Das hat über eine Stunde irgendwas gedauert, um das Flugzeug leichter zu machen, und dann wurde das Flugzeug gelandet und das Fahrwerk flirbelt durch die Luft. Gott sei Dank ist keiner zu Schaden gekommen. Ihr seht, die Bilder, die ich euch gezeigt habe, sind aus einer kleinen Propellermaschine. Ich schätze mal, dass es ein Hochdecker war, so wie es aussah, damit also eine Cessna 150, 52, 72 oder sogar eine 82er. Auf jeden Fall ein Hochdecker und krasse Bilder, die man gesehen hat. Stellen wir uns das Ganze vor, dass wir irgendwo in der Rush-Hour passiert in Frankfurt, wo die Flugzeuge aufeinandergereiht waren. Also will man sich nicht ausdenken, was passiert wäre, wenn das dann irgendwo reingerauscht wäre oder auch nur ein Rampy oder irgendjemand da in die Schusslinie gekommen wäre von dem Flugzeug. Man kann natürlich jetzt vermuten, was es war, was es ist. Man kann es ehrlicherweise nicht sagen. Das Flugzeug kam nicht aus der Wartung, also da wurde kein Wartungsfehler gemacht. Wird vielleicht ein Ermüdungsbruch sein oder
Was natürlich auch passiert ist, wenn die Flugzeuge landen und sie versetzt landen, zieht das Fahrwerk sich gerade und dass da irgend so eine Drehbewegung drin war in einem der Flüge vorher und damit das schon quasi geschwächt war. Aber warten wir ab, was der Untersuchungsbericht sagt. Die Letztenburger haben das natürlich als Unfall gewertet und damit ist es so, dass man dort jetzt wartet, bis die Aufsichtsbehörden, wahrscheinlich mit Hilfe von Airbus, Boeing ist es ja, warum soll Airbus da kommen, mit Boeing da dann den Grund rausfinden, was das Problem war. Aber ihr könnt einfach unten kommentieren, was ihr davon haltet, wie euch die Bilder imprägniert, imponiert haben oder wie auch immer. Und schauen wir uns dann einfach mal an, was da wirklich bei rauskommt. Ich bin gespannt. Flughafen war auch länger gesperrt, heißt also, dass zum Beispiel die Swiss-Maschine, die nach Luxemburg fliegen sollte, auch nicht geflogen ist. Einige Maschinen sind dann nach Brüssel oder nach Lüttich umgeleitet worden, nach Liège. So, dann zu einem Thema, was uns alle an Bord immer wieder interessiert. Und da gebe ich euch nochmal ein Bild, das mache ich nochmal live rein, hatte ich ganz vergessen vorzubereiten. Das ist der Condor-Sitz, wie ihr unschwer erkennen könnt, und ein Luxus Deluxe Gourmet Menü von der lustigen Condor. Und bei Condor hat man jetzt dieses Gourmet-Menü, ich weiß gar nicht, ob ich das nicht aussprechen kann, Menü, vielleicht soll ich Alkohol trinken, auserkoren. Und zwar haben die Frankfurter grüne Soße Törtchen. Ich weiß gar nicht, dass es so etwas gab. Bei der Lufthansa kam das ja relativ uncool an. Angerichtet wird das Ganze mit Zitronen, Pfeffer, Roastbeef. Das finde ich gut. Business-Class-Gäste können sich also ab sofort auf diese und weitere sommerliche Vorspeisen freuen. Sie sind Teil der neuen Taste the World Gourmet-Menüs, die mit Beginn des Sommerflugs 2023 auf Langstreckenflügen serviert werden. Hier ist es auch so, Tasting Heimat, Taste the World, man muss es Englisch machen. Und so wird bei den Abflügen ab Frankfurt als Variation an Vorspeisen neben der grünen Soße Törtchen norwegischer Karimi-Lachs, Ikarimi-Lachs, mit Linsensalat, orientalischer Curry, Datteldip und Babyblattsalaten mit Tomate, Estragon, Dressing gereicht. Also insofern Trüffel-Rahmsoße, italienische Bandnudeln, Kabeljau mit Erbsenpüree, Rahmsauerkraut und Hummerbisk oder italienische Geschichten, die ich euch eben genannt habe. Und dann gibt es noch ein sommerlich leichtes Abendessen oder ein süß-herzhaftes Frühstück als Option, je nachdem zu welcher Zeit serviert wird. Als Erfrischung zwischendurch gibt es auf ausgewählten Tagesflügen sogar Eiscreme. Das ist dort in Ordnung, oder? Eis mögen wir. Und dann von Häagen-Dazs. Wer von euch isst auch Häagen-Dazs? Was ist euer Lieblings-Häagen-Dazs? Also ich selber bin eher so ein Cold Stone-Fan. In den USA gehe ich zu Cold Stone, dann nehme ich immer Cake Butter und M&M's rein. Aber nur die blauen. So, die Menüs in der Premium Economy und Business Class sind auch vegetarisch, vegan, glutenfrei, ihr wisst das Ganze. Da gibt es dann Ben & Jerry's Eis. Da gibt es eins, was ich auch mag, und zwar ist das auch Cookie Dough. Genau. Wollen wir noch weiter auf Menüs eingehen oder sagt ihr, das reicht uns? Ich glaube, das reicht. Man kann natürlich bis zu 24 Stunden vor Abflug kostenfrei bestellen. Wenn man dort andere Varianten haben möchte, Kindermenü oder sonst was, das ist halt der Klassiker. Und auf Flügen der Kurz- und Mittelstrecke eine warme Taste the World. Und also das ist so ein Hauptgericht und auch Snacks. Die können auch bis 24 Stunden vor Abflug bestellt werden. Ab 4,99 €. Und den Quatsch, 4,49 €, könnt sogar 50 Cent sparen. Für Gäste der Business Class ist die Bordverpflegung kostenfrei. Fragen wir uns nochmal, wie lange. So, dann haben wir das Thema Gott sei Dank abgearbeitet, bevor ich hungrig werde und das Wort Menü nicht weiter aussprechen kann. Dann haben wir Emirates Airlines. Die sind ja relativ digital, sind weit vorne, wenn es um solche Themen geht mit digitalen Lösungen. Und da gibt es jetzt etwas, das finde ich weiß nicht, ob es kontrovers ist oder ob es etwas ist, wo man sich dran gewöhnen muss. Auf der einen Seite, ich bin Platinum bei Emirates, ich bin sehr gerne Kunde bei Emirates oder bei Etihad oder Qatar, habe auch die Apps. Aber wenn man ab Dubai fliegt, ist es so, dass man jetzt
keine Bordkarte mehr ausgedruckt kriegt. Es gibt Ausnahmen, wenn sie gedruckt werden, wahrscheinlich wenn der Handy-Akku alle ist oder wenn man da irgendwelche andere Probleme hat. Also das heißt, man bekommt weiter eine physische Karte, wenn man mit Kleinkindern oder Minderjährigen reist, also ohne uns. Dann, wenn man die Reisenden, die besondere Unterstützung sind, also Hilfe benötigen, auf dem Weiterflug wechselt man auf eine andere Fluggesellschaft oder wenn es in die USA geht. Und da ist es so, da bekommt man die physische Karte. In diesen Fällen gibt es die Mitarbeiter und Mitarbeiterinnen am Check-in, die auch die Bordkarte auf Nachfrage schicken können. Aber es ist halt so, wenn man kein Smartphone hat, dann kriegt man es auch. Wenn ihr das Ladekabel vergessen habt, geht es auch. Oder ihr habt keine Dubai SIM-Karte, die weg ist, WLAN am Flughafen will gerade auch nicht so, was ihr wollt, dann gibt es das laut Frankfurt Flyer. Ich muss euch sagen, ich finde das relativ interessant, aber es gibt auch viele Leute, die die Bordkarte sammeln, sich die an die Zimmerdecke nageln oder wohin auch immer als nennen wir es Souvenir nehmen. Ich selber habe auch noch Bordkarten, ich behalte sie immer auf, wenn es noch Probleme gibt, ups, jetzt fliegen sie einmal durch den Raum, wenn es Probleme gibt als Nachweis, dass ich geflogen bin. Aber gut, ich finde es okay, aber ich kann doch nicht für jede dusselige Airline mir eine App runterladen. Also das heißt, es ist irgendwie nicht so optimal, glaube ich. Also da müsste es irgendwie eine Lösung geben, die übergreifend ist für alle Fluggesellschaften. Da finde ich die Lösung wesentlich besser, dass man sich dann online vielleicht die einfach als PDF oder dann auch als einfache in die Wallet reinschieben kann. Ich selber habe in meiner Wallet, ich kann es ja mal kurz zeigen, etliche Bordkarten. Im Moment sind da, glaube ich, keine drin. Ne, sind im Moment keine drin, außer die von der Star Class von Tallink. Die will Ihnen den Code nicht zeigen. Auf jeden Fall ist es so, dass dort da natürlich dann die Möglichkeiten sind, wenn der Akku leer ist, dies nicht zu zeigen. Aber schauen wir mal, was passiert. In Dubai ist man ja auch weit vorne mit der Gesichtserkennung. Ich hatte es ja erzählt. In Los Angeles brauchst du ja auch die Bordkarte nicht mehr zeigen, hältst einfach eine Hackfresse rein. Ist so die Zukunft, und das, was mich etwas nervt, ist, dass man das Ganze als Umweltschutz wieder verkauft. Ich denke, die Wahrheit liegt irgendwo in die Mitte. Das ist nicht nur Umweltschutz, sondern auch Geld sparen und natürlich auch Prozesse optimieren, dass man da halt nicht so viel Zeit verliert und mit vielleicht weniger Mitarbeitern rauskommt. Oder aber auf der anderen Seite positiv formuliert, dass die Mitarbeiter, die da sind, sich um Leute kümmern, die wirklich der Hilfe bedürfen. So, wo wir Hilfe bedürfen, ist bei Dealzones, und zwar ist es so, dass wir bei dem Dealzone mal schauen müssen. Hups, Guido schreibt, der Ton ist nicht gut. Da muss ich doch mal gucken, was es ist. Ist es zu leise? Ist es, wo ist das Thema? Ist es jetzt besser, aber jetzt ist es übersteuert? Also insofern kann ich euch nicht sagen, was das ist. Ich habe nichts geändert, deshalb muss ich mir nachher nochmal anschauen. Ich hoffe, ihr haltet durch und bleibt tapfer. So, jetzt aber den Dealzone mit euch abarbeiten. Da muss ich dann einmal schauen, dass wir die Taste drücken. So, jetzt, da haben wir es. Da seht ihr es einmal: Stockholm, Istanbul, Hongkong in der Buchungsklasse J. Das ist natürlich ein Turkish Airlines Deal. Der Preis ist bei 1.599 € in der Business Class als Return. Maximalaufenthalt sind 12 Monate. Ihr könnt natürlich 2 Stopover haben in jede Richtung in der Türkei. Das ist ja der Klassiker. Änderungen kosten 300 €, wenn ihr nicht kommt. Cancellation kostet 300 €, wenn ihr nicht kommt. Dann wird für No-Show 300 auch gecharged und 150, wenn ihr das Reissue wollt, und denkt dran, Tarifdifferenz wird auch genommen. Jetzt gehen wir direkt weiter und schauen uns an, wie viele Meilen es an dieser Stelle gibt. Erstmal seht ihr hier, dass es 1353 Meilen sind, 4983 Meilen weiter nach Hongkong. Zusammen sind das 12.672. Gehen dann weiter auf Where to Credit, Buchungsklasse J, Arnheim und Istanbul, Istanbul, Hongkong und zurück.
Da gibt es am meisten bei der TAP mit 25.316, 22.410 bei Air China, Avianca 18.000, paar kaputte, 17.430 bei Miles & More, Türkisch selber gibt auch nur 17.088, Egypt 15.000 paar kaputte, dann gibt es einige für 13.924, EFA Air Canada South African, aber ihr seht das alles hier selber. SAS gibt 12.658 und Air New Zealand gibt natürlich wie immer 0 Punkte. Damit haben wir den Deal so ein Deal abgearbeitet und können direkt zur Frage des Tages gehen. Die Frage des Tages geht natürlich um Condor. Condor sagt, wie schaut ihr auf Condor? Hat sich euer Condor-Bild geändert? Heißt also, ob ihr bei der Condor jetzt sagt, ist eine coole Airline geworden. Früher war sie doch etwas nennen wir es doch mal, verältlich gewesen. Also ist etwas älter gewesen. Wobei ich die Retro-Lackierung bei der Condor relativ cool fand. So, dann schauen wir uns gleich nochmal eure Fragen an und ich schaue mir danach den Ton an, weil ich den jetzt leider in der Sendung selber nicht kontrollieren kann, was da ist. Ich kann bin etwas irritiert. Autotune habe ich gar nicht, insofern ist das kein Thema. Aber schauen wir weiter auf eure Fragen und zwar, hallo Bernhard, hallo Sven, dann hallo Cheapseat, hallo Ingo, hallo Ronny, hallo Tore. Audio ist komisch, wurde schon direkt, ja, Mikro ist etwas übersteuert. Dürfte eigentlich nicht übersteuert sein, weil es alles nicht im roten Bereich ist. Das ist alles so, wie es vorher war. Ich kann das leider nicht, ich kann noch mal kurz ein bisschen leiser machen hierüber. Ich weiß nicht, ob das jetzt besser ist für euch. Muss ich mir noch mal angucken. Hallo Jörg, hallo Stadtbär aus Dresden von den brühlerischen Terrassen. Natürlich hat er uns gestern mit Görlitz da überrascht. Und what the fuck? Um was geht's? Allegris hautnah, ganz genau. Ach ja, krass, das war schon ganz verdrängt wegen dem Tonproblem. Wenn Cargolus so weitermacht, gehen die Ideen die 4747 aus. Dann sagt Jörg, hallo Sven. Ja, die Fahrwerke müssen auch etwas aushalten. Deshalb ist es verwunderlich, dass das Fahrwerk wirklich sich so verabschiedet, direkt beim Touchdown mehr oder weniger. Cheapshot sagt, dass für ihn Condor Abfall ist, da es keine Meilen gibt. Sven gibt natürlich direkt den richtigen Hinweis, dass man dann bei Alaska Airlines sammelt, auch wenn man mal in der USA Domestic fliegt. Sehr guter Hinweis. Dann, sobald die Condor alle des alten 75767 Serienverkäufer ausgetauscht hat, könnte es interessant werden auf der Langstrecke. Ja, die gehen ja alle weg. Und Jörg verteidigt natürlich die Condor und sagt, ist kein Abfall. So, dann hallo Rail and Wings. Dann haben wir nochmal was zu den Bordkarten. Bordkarten wäre super, wenn über die Star Alliance eine App wäre. Ja, das ist richtig, ein sehr guter Hinweis. Und zur Condor ist er zuletzt der Guido 1986 geflogen, bis zuletzt. Von daher kann ich aktuell wenig dazu sagen. So, dann Tienchen, was schreibt denn Tienchen? Tienchen schreibt, hallo zusammen, die neuen A330 Neo mit der neuen Kabine und dem Streckenangebot sind sehr interessant und eine echte Alternative zum Beispiel Lufthansa auf jeden Fall probieren. Und das ist das, wo ich mich nur anschließen kann. Danke, dass ihr heute bei dem Ton durchgehalten habt. Ich werde es mir jetzt nochmal anschauen. Ich habe keine Ahnung, was da sich geändert hat. Vielleicht gab es ein Update, was ich nicht gemerkt habe und das Ding hat sich selber abgedatet ohne Mitteilung. Kann mal passieren. Ansonsten denkt dran, den Kanal zu abonnieren, Glocke, Like und natürlich auch kommentieren. Und ganz wichtig, Kanalmitgliedschaft. Ich freue mich. Also, bis morgen zur nächsten Sendung. Bis dann. Ciao, ciao. Bin jetzt einmal raus.